Im Finale der Eishockey-Weltmeisterschaft 2018 kommt es zur Neuauflage des Endspiels von 2013. Die Schweiz auch diesmal klare Außenseiter gegen die Schweden. Der amtierende Weltmeister aus Skandinavien gewann bislang alle seine Partien und hat ganze 20 NHL-Profis in seinem Kader. Den besseren Start erwischen trotzdem die Eidgenossen. Wir sind Ende des ersten Drittels, Gestocher vor dem schwedischen Tor, doch Nino Niederreiter behält die Übersicht. Der Stürmer der Minnesota Wild mit dem 1:0 für die Eidgenossen. Doch noch im ersten Drittel schlagen die Schweden zurück. Niemand fühlt sich verantwortlich für Gustav Nyquist. Der Stürmer der Detroit Red Wings zieht ab und trifft. Das 1:1, zwei Minuten vor Ende des ersten Drittels. Keine Chance für den Schweizer Keeper Leonardo Cinoni gegen diesen präzisen Schuss. Im zweiten Drittel dann die Schweizer in Überzahl, die Schweden im Angriff, doch die Eidgenossen starten den schnellen Break, abgeschlossen von Timo Meier. Der Schweizer NHL-Spieler von den San Jose Sharks behält die Übersicht und die Ruhe und trifft zum 2:1. Die Eidgenossen wieder in Front. Doch die Skandinavier finden erneut die passende Antwort. 10 Minuten später ist Schweden im Überzahlspiel. Diesmal trifft Mika Zibanejad. Das 2:2 durch den Stürmer der New York Rangers. Sein bereits 11. Scorerpunkt bei dieser Weltmeisterschaft. 2:2 auch das Endergebnis nach der regulären Spielzeit und auch nach der Overtime. Das Penalty-Schießen muss die Entscheidung bringen. Und da hat zunächst die Schweiz die Nase vorne. Es sollte aber der einzige Schweizer Penalty-Treffer bleiben. Bei den Schweden hingegen trifft zunächst Oliver Ekman-Larsson und wenig später dann Philipp Forsberg. Der letzte Schweizer Schütze Nino Niederreiter, er der Verlierer gegen den schwedischen Keeper Anders Nilsson. Die Niederlage für die Schweiz damit besiegelt. Die große Sensation fällt damit wie schon im Endspiel 2013 aus. Das Drei-Kronen-Team hingegen feiert seinen bereits 11. Weltmeistertitel. Die Skandinavier behalten bei der WM also ihre weiße Weste und feiern in 10 Spielen 10 Siege.